Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA Online. Ja, es ist wieder mal Zeit für eine neue Challenge und ganz viele Leute haben geschrieben, ich soll doch mal die Gerald-Missionen mit einer Sniper machen und das machen wir auch in dieser Folge. Ich muss da einfach gerade sagen, ich muss die normale Sniper nehmen, weil ich habe da das schwere Scharfschützengewehr, das MK2, eben mit der Explosivmunition und wir möchten das Ganze aber schon fair machen und wirklich auch ein bisschen schwieriger gestalten, darum nehmen wir auch die normale Sniper oder das normale Scharfschützengewehr. Und wenn ihr möchtet auch als Kommentar erwähnt werden im Video, dann schreibt doch einfach unten in die Kommentare rein, mit welcher Waffe ich das als Nächstes machen soll. Sei es Pumpgun oder sonst irgendwelche Waffen, sind ein bisschen kreativ. Wichtig ist einfach Nahkampfwaffen, wie gesagt, kann ich mal gerne versuchen, ist aber relativ schwierig. Aber mache ich dann sonst auch mal gerne mal eins. Und ja, jetzt gehen wir obligatorisch wieder mal schnell ins Casino und gehen mal noch am Rädli drehen, weil da bin ich eben heute noch nicht gewesen. Und dann schauen wir mal, was wir da noch gewinnen können heute. So, also wir sind im Casino drin, gehen jetzt mal schnell noch dort vorne als Dreirädli drehen. Am Glücksrad heisst es, ich sage immer Dreirädli, ich weiß nicht, wieso. Dann schauen wir mal, was wir da noch gewinnen können. Das Auto wäre eigentlich noch recht cool, ich weiß nicht, ob das ein gutes Auto ist, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber ein Auto mehr schadet nicht. Und drehen wir da mal. Ah, das Auto wird es wahrscheinlich schon mal nicht werden. Wir kriegen über 20.000 Chips. Naja, okay, also ja, sind halt 20.000 Dollar schlussendlich. Also wir gehen jetzt gerade einlösen. Da, hä? So, da lang. Dann haben wir da genau 20.000 Dollar gewonnen, von dem her voll easy. Und jetzt würde ich mal sagen, starten wir die Mission vom Gerald. Wieder die gleiche Mission wie immer, und aber das mal einfach nur mit dem Sniper. Und ja, da würde ich mal sagen, legen wir los. So, wir sind in der Lobby, wie immer, Schwierigkeit auf schwer. Und dann nachher kaufen wir da noch schnell kurz ein bisschen Munition noch für das Scharfschützengewehr. Scharfschützengewehr, genau, nicht Präzisionsgewehr, das andere. Wie viele Schüsse habe ich? Ah ja, gut, ich muss gar nicht kaufen, ja so viel. Schwere Panzerung kaufen wir noch. So. Und dann starten wir da mal die Mission. Und wie gesagt, nur mit dem Sniper. Für alle, die das Spielprinzip noch nicht kennen, ich mache jetzt eben da einfach die Mission vom Gerald nur mit dem Sniper, darf nur mit dem Sniper schiessen, darf den Oppressor dort nicht verwenden, nur das normale Strassenfahrzeug, das da rumfährt. Und ja, das ist schon etwa eigentlich schon alles. 3 Versuche kann ich, weiss nicht, nein, noch nicht gesagt, 3 Versuche kann ich. Also ich darf 3-mal gesamthaft die Mission neu starten. Oder, nein, wir machen es mal ein bisschen schwerer. Machen wir nur 2 Versuche, ist gut. Wir haben nur 2 Versuche, also wir dürfen gesamthaft eigentlich 4-mal sterben, wenn ich es richtig im Kopf habe. Eins haben wir ja eh Teamleben, genau. Also das heisst, wir dürfen es 2-mal einfach das Game neu starten dann. Sprich, nein, nicht 2-mal, da wäre ja dann wieder 3-mal, das ist ja schon das erste Mal. Das heisst, einmal dürfen wir es neu starten, so muss ich sagen. Dann machen wir das Ganze nochmal ein bisschen schwerer. Und dann fahren wir jetzt mal schnell zuerst zum Kokslabor, nachher zum Meth-Labor, dann gehen wir wieder in die Lagerhalle und dann gehen wir noch zu der Hanfplantage. Also wir fahren jetzt wieder die herkömmliche Route ab, kann man so sagen. Und ja, dann würde ich mal sagen, wir springen mal dort vorne, also für ein Video springen wir sozusagen vorne. Da selber fahre ich natürlich vorne und dann sehen wir uns dann gerade wieder, wenn wir beim Kokslabor angekommen sind. So, gut, wir sind angekommen. Ich muss vielleicht noch gerade etwas vorab noch erwähnen. Sollte ich jetzt komplett failen, dann liegt es einfach daran, dass ich einfach Sniper hasse in dem Game. Also ich bin absolut kein Sniper-Fan in GTA. Aber ich versuche mal mein Bestes. Und ja, wir versuchen es einfach einmal. Oh, haben gerade beide verwünscht. Dass beide umgekehrt sind. Oh, scheiße, der kommt gerade rauf und kann sich gerade die Kugel ein. Richtig bitter. Dort hinten ist noch einer, hä? Ich schiesse meinen Fuß. Ah ja, was ich auch noch wollte sagen, wichtig ist auch noch, eben einfach für die, die jetzt das Video vielleicht zum ersten Mal gesehen haben und nicht schon die vorherigen Folgen gesehen haben, ich gehe erst rein, wenn alle Personen da aussen rum gestorben sind. Es ist auch so, dass noch ein Töfffahrer selber spawnt. Aber der kommt immer wieder, also den lassen wir mal aussen vor. Jetzt hier innen, ich würde auch sagen, wir kämpfen einfach nur mit dem Sniper. So, da la. Oh shit. Oh shit, das ist ein bisschen näher gekommen plötzlich. Also Nahkampf ist nicht erlaubt in dieser Folge das mal. Machen wir es mal so. Ich glaube, du kannst ja mal mit der Sniper kannst ja gar keinen Nahkampf starten, wenn sie ausgerüstet hast, von dem her macht das auch noch gerade Sinn. So, also das Kokslabor haben wir schon mal erfolgreich abgeschlossen. Und dann fahren wir jetzt zum Meth-Labor hinterher. Jetzt wird er wahrscheinlich irgendwo dann mal ein Töfffahrer spawnen, nehme ich mal an. Bis jetzt ist er noch nicht gekommen, hä? Nein. Fahren wir mal los. Wahrscheinlich kommt er dann erst wieder da vorne. Scheiße. Ich gerade über die Brücke reingeflogen, der Typ. So, da la. Ah, jetzt kommt er dort. Also eben die Töfffahrer, die spawnen halt immer wieder. Heisst so, also, ich spielt keine Rolle, wie oft dass ich sie umniete, sie kommen immer wieder. Von dem her, wenn sie mir irgendwie blöd auf die Pelle rücken, nehme ich sie natürlich dann schon mit. Aber gerade so an diesen Posten, wo wir dann nachher die anderen Leute mit abfetzen, zähle ich sie einfach nicht mit denen. What the fuck, wie es der in den Baum reingeschletzt hat. Hä, der hat so verdammt komisch ausgesehen. Ja, wir haben immer noch den Töfffahrer hinter uns, da will ich gerade nicht so los. Aber wir sind eh gerade jetzt beim Meth-Labor drin. Oh mein Gott, unser Kofferraumdeckel hinten ist schon hure wüst. Jetzt einfach voll Blut. So, voilà. Ein bisschen früh eingelenkt gewesen. Ja, da kommt natürlich wieder der Aargauer in mir. Jede Wand nehmen wir mit. Wow, was macht denn der? Ah, das ist auch ein Aargauer. He? So. Ui, wird da gerade abgeschossen, recht heftig. Was ich aber das mal geschafft habe, beziehungsweise weil ich es in einer anderen Folge ich musste da mal ein bisschen Snacks kaufen. Von dem her ist es gerade gut, dann kann ich da wieder ein bisschen essen. Wenn das ich abgeschossen wird, kann man so das Leben wieder ein bisschen generieren. Trifft sich gerade gut. So, also und jetzt sind wir da bei dem Spot da vorne, wo wir jetzt einfach auch wieder snipern natürlich. Irgendwie leckt es gerade ein bisschen bei mir. Hoffe bei euch nicht. Sniper wieder auswählen. Oh je. So, mal in den Arm rein, nachher in den Boden rein und dann nachher, oh scheisse, in den Kopf rein. Hure wüst, ey. So, wow. Okay, da muss ich ein bisschen aufpassen, wieder auf der Straße. Oh, wo ist er? Dort, einmal. Noch einer. Ich muss sie einfach schon ein bisschen anschiessen, dass sie umkehren. Das Problem ist halt eben, dass ich mit dieser Sniper nicht One-Shot machen kann. Weil für da macht sie zu wenig Schaden wahrscheinlich. Hat sie genommen? Okay, ist auch weg. Oh, ist wieder einer hinter uns, hä? Alter, das war ein Halsschuss und hat es überlebt. So, aber der Schulterschuss nimmt ihn mit. Also jetzt müssen wir... Oh. Oh. Jetzt muss ich schon kurz schauen. Panzerung. Ah, oh shit, ich habe keine Panzerung mehr dafür. Ah, ich muss Snacks, aber keine Panzerung. Ist auch nicht schlecht. Ah, super, jetzt ist er noch so gemütlich. So, und wieder einer. Bleib liegen. Dann steht wieder auf. Ich möchte eigentlich immer, dass sie liegen bleiben, weil dann sind sie nicht mehr so, wie sagt man, kampffähig eigentlich. Der ist weg. Holy shit, was schießt mich wieder ab? Irgendetwas schießt mich immer von hinten ab, habe ich das Gefühl. Und da wieder ein Töfffahrer. Ah, der kommt er. Oh shit! Oh shit, oh shit, oh shit. Ah, jetzt sehe ich sie nicht wegen dem huren Gebüsch da unten. Ja, versuch's mal. Ah, dort unten ist er. Oh, wo ziele ich da her zuerst? Oh, wieder einer da hinten. Bleib liegen. So. Das ist verdammt lang gegangen, hat müssen nachladen. Wo ist er? Ah, dort. Das ist der letzte, glaube ich, noch. Oh je, Mann. Eben, wie gesagt, ich bin ganz ein schlechter Sniper. Schütze da. Oh nein, da unten ist noch einer irgendwo. Dort. So, da ist jetzt wieder einer gespawnt, hä? Wobei, der ist jetzt wieder runtergegangen da. Das ist jetzt eben der Töfffahrer. Oh, was macht er dort hinten? Ja, der Kollege, dort treffe ich dich kaum. Und du triffst mich kaum. Das war sein Kopf, oder? Da. Oh shit. Oh mein Gott, das ist so schlimm. Also gut, haben wir mal geschafft, das Meth-Labor, beziehungsweise mal aussen. Jetzt gehen wir rein. Und dann nachher die hier innen abschiessen. Jetzt hier einer ist schon mal easy. So. Oh, der hat es nicht mal gehört. Nice! Oh mein Gott, wegen dem Schalldämpfer. Ist ja richtig geil. So gut. Ja, sehr gut. Dann haben wir da jetzt schon mal das Meth. Nachher Geld aufgesammelt, auch gut. Oh, jetzt hat so eine andere Waffe schon ausgewählt. So, da. Nein, das war auch nicht richtig gewesen, aber ja, egal. Wir gehen jetzt mal schnell zum nächsten Auto. Gerade um die Ecke sollte eigentlich wieder eins spawnen. Sicher wieder so ein Scheiss-Jeep. Ah nein, ja, logisch ist das einer, aber wir nehmen hier den da, der ist ein bisschen schneller. Und jetzt gehen wir zu der Lagerhalle. Dort wird es wahrscheinlich wieder am schwersten werden, nehme ich mal an. Vor allem drinnen wieder. Aber wir versuchen es einfach einmal. Wir haben ja noch zum Glück ein Teamleben übrig. Aber wir versuchen natürlich nicht zu sterben. Also das ist das Ziel, dass ich nie sterbe. Aber es ist halt eben schon recht schwer. Moin! Wir gehen jetzt aber schnell. Jetzt habe ich eine Idee. Wir haben ja einen Sniper, oder? Wir können das jetzt ja voll eigentlich ausnutzen. Fetz jetzt mal mit dem Auto einfach mal doch schnell frech rauf. Und wenn sie mal so richtig, richtig bös gesagt asozial wegsnipern alle. So, da. Ja genau, der Töfffahrer stellt seinen Töff dort unten ab und schießt eins und trifft mich. Und ich treffe ihn wieder mal nicht. Ich sehe ihn auch nicht mehr. Wo bist du, wo bist du, wo bist du? Wo sind schon... Hä, wieso sind jetzt zwei da? Hey, hallo? Wow. Ich treffe ihn nicht. Jetzt habe ich ihn getroffen. Da kommt noch mal einer irgendwo. Den sehe ich aber gerade gar nicht. Wow. Ah, dort ist er. Scheiße. Yes, weg mit dir. So. Es ist natürlich schon wieder ein neuer Töfffahrer gekommen, aber das ist ein bisschen mühsam bei diesen Töfffahrern, die spawnen immer so schnell. Nein, scheiße. Gut wäre, wenn ich ihn würde anschiessen und er würde liegen bleiben dort unten, weil dann kann er nicht neu spawnen und kann mich auch nicht abschiessen. Ist irgendwie immer der gleiche Dude, der kommt. So. Gut, also. Bin ich zu weit weg, dass da die Leute spawnen? Offenbar schon, he? Ein bisschen runtersäckeln noch. Oh shit! Oh mein Gott! Shit, den hab ich voll verwünscht! Also wenn der aufsteht, he, dann ist etwas nicht gut an dem Game. Ernsthaft, der ist aufgestanden. Wo bist du? Ah, dort. So. Also ich wäre liegen geblieben, nachdem dass ich so abgefetzt worden bin. Hä, das sind gar keine Gegner. Wieso? Ah, jetzt ist jemand gespawnt, glaube ich. Oh shit, ich habe fast kein Leben mehr. Ich habe fast kein Leben mehr. So, schnell kurz etwas essen. Bisschen. Kann ich echt... Ah gut, der ist liegen geblieben. Gut. Kann ich echt zielen? Ah gut, das geht. Weil so kann ich eben schneller schnell Snacks reinbiegen. Dort ist einer, hä? Zwei sogar. Ach, du bist so ein Bastard. Genau dann, wenn ich schiessen will, bewegst du dich natürlich. Yes. Oh, da kommt wieder einer, hä? Scheiße. Scheiße. Oh, ich hasse Snipers. Echt, ich hasse es. Wir sind beide schlecht, wir treffen uns beide nicht. So. Hasse einfach Sniper. Ich weiß nicht wieso, in dem Game hasse ich es einfach. Ah, dort hinten ist einer. Ich will schnell hier die Zapfsäule explodieren lassen. Aber irgendwie geht's gar nicht. Irgendwo ist noch einer. Aber ich sehe ihn gerade nicht. Ah, dort ist er. Haben wir mal angeschossen, hä? Oh, da unten ist wieder einer. Scheiße. So. Weg mit dir. Wo ist der Dude? Ja, er schießt mir dort durch ab, natürlich. Jetzt habe ich ihn. Das waren alle gewesen? Ich glaube es nicht, es sind ein bisschen wenig gewesen, habe ich das Gefühl. Nein! Oh mein Gott, ich werde gerade schiessen. Oh! Oh, geiler NPC, Mann. Richtig nice von ihm. Hey, das erste Mal, wo mir so ein Drecks-NPC geholfen hat. Wah! Oh shit, ich will hier in Deckung, aber... Ja, gut. Ich habe fast kein Leben mehr und es kommt da wieder ein da. So. Schon wieder etwas biegen da. Was haben wir das da? Inventar, hä? Snacks. Holy shit. Wer hat mich so abballert? Der so? Fährt da hure genüsslich her. Also genüsslich so geniesst so richtig, ja, eigentlich beim Fahren. Ah, dort ist der Dude. Oh mein Gott. Der hat es übelst genommen. So, jetzt habe ich ihn verwünscht. So ist ja noch schlimmer zum Treffen. So. Gut, also, dann haben wir das mal geschafft, hier aussen. Jetzt nehmen wir da kurz Munition und ein bisschen Geld auf. Jetzt hier innen wird es hure schwierig werden. Da wird es richtig schwierig werden. Und, oh shit, ich muss schauen. Oh nein, mein Akku auf dem Laptop ist fast leer. Ah. Hoffentlich längt so schnell. Hoffentlich längt so schnell. Bitte hab schnell durch Akku. Oh mein Gott, da stirb ich ja grad. Ich muss doch schnell kurz Inventar, Snacks. So, und da schnell kurz eine Panzerklatsche noch drauf haben da innen. Wow, shit. Ich gebe ihm einen Kopfschuss und er sagt, shit, are you okay? Ja, genau. Irgendwie schießt einer noch von da rechts ein bisschen, aber ich sehe den nicht. Schon nachladen, hä, anscheinend. Irgendwo da hinten. Ah, dort ist er. Ah, fuck. Ja, schiesse so und triff mich. Komm vor. Hasse dich! Ich hasse dich, habe ich gesagt. Komm vor! Er kommt immer vor und geht wieder in die Deckung. Was soll da? Also ich muss ganz kurz, Moment, ich muss unbedingt schon den Laptop laden oder einstecken. Moment kurz. So, da wäre es jetzt noch gewesen, wenn der Laptop abgeschmiert wäre und die Aufnahme weg gewesen wäre. Also, der da hinten, hä? Yes, haben wir noch mal angeschossen. Oder schon wieder in Deckung. Ah, schon wieder nachladen da. Ah, ja, also drei Armschuss und dann nimmt es ihn. Wo haben wir da die? Ah, dort, hä? Der läuft einfach so easy rum. Egal. Und wir schiessen da. Ach, ich treffe sie einfach nicht. Aber wie gesagt, ich bin wirklich schlecht im Sniper. Da müssen wir nicht in die Kommentare reinschreiben. Ich weiss das. Das ist einfach etwas, was ich nicht kann und ich hasse eben auch Sniper. So. Oder nimmt es jetzt jemand da? Ja, jetzt so. Also. Gut, dann müssen wir da jetzt so schnell die Tasche holen. Und jetzt müssen wir zu der Hanfplantage noch. Aber das sieht eigentlich soweit alles sehr, sehr gut aus. Also jetzt da könnte uns eigentlich nur noch unterwegs jemand umnieten. Wir nehmen jetzt aber wieder das Büssli, weil die Büssli sind eigentlich noch recht gut von der Deckung her. Sagt er und wird schon angeschossen. So einer ist es. Jetzt kann ich mal mehr hinten rausschiessen wieder, oder? Oh, ich hab gemeint, er kommt schon von rechts, aber das war nicht gewesen. Ist da über, sorry. Tun wir mal da wieder ein bisschen ducken. Wow, und logisch trifft er mich gerade. So, ich gehe jetzt wieder da durch. Oh shit, wie der geflogen ist, aber er ist nicht umgekehrt leider. Da über noch, so. Wir fahren schnell der Bahnlinie entlang da. Ist umgekehrt. Ah, ist hängen geblieben. Sehr gut. Nice. Oh shit, da vorne kommen wir, glaube ich, nicht durch. Oder? Oh. Wow, sehr gut. Also, jetzt sind wir gerade da vorne bei der Hanfplantage. Der andere der Fahrer fährt da mal ein bisschen im Gackos rum. So, ich packe jetzt mal schnell kurz da hinten. Weil ich sie ein bisschen von hinten weg snipere. Du kannst schon mal weg da wieder. So. Also, jetzt. Da haben wir mal einen. He? Eben, wie gesagt. Mein Gott. Ich dürfte das Video gar nicht aufladen. So peinlich ist das, wenn ich da niemanden treffe. Ach, die Fahrer. Bleib liegen. Er bleibt liegen, oder? Nice, er bleibt liegen. Das ist sehr gut. Weil jetzt kann er mich nicht so gut abschiessen, wenn er so liegt. Also er versucht es, aber er schießt wahrscheinlich in die Töpfe rein. Jetzt ist er gestorben. Da ist schon der nächste wieder. So, der mal weg. Oh! Hab ich beide oh mein Gott, ich hab beide verwünscht, oder? Oh mein Gott! What the fuck, da habe ich jetzt aber auch noch nie geschafft, so etwas. Der ist einfach drin gelaufen in den Schuss eigentlich. So, ins Bein, weg mit dir. Ein Beischuss nimmt jeder. Gehen wir hier in die Deckung schnell. Nachgeladen haben wir schon. Da hat noch genug Munition. Da ist schon mal noch einer, der lebt. He? Dort noch. Nein, noch zwei sind noch, die leben. Weg mit dir gerade. Also, einer ist in einem Auto und einer ist in der Wand. Da ist sein Fuß, hä? Ach, scheiße. What? What? What the fuck? Ernsthaft? So ein Sieg. Okay, der steht da. Hä? Sind ja noch hure viele da plötzlich? Scheiße. Come on, ey, ich darf jetzt nicht fehlen, Mann. Vor allem nicht da jetzt. Wow, shit, oh shit, oh shit. Weg mit dir. Oh shit, nein, da wäre gerade ein Kopfschuss gewesen, ist gerade aufgestanden. Nein, ich muss auch laden. Hey, das war ein Kopfschuss gewesen. Ich muss keine Deckung. Scheiße! Ich kann etwas snacken. Ah, Snacks! Oh Gott, jetzt haben wir wieder volles Leben. Oh Kacke, das wäre fast in die Hose gegangen. Komm jetzt, bleib liegen. Gut, du bleibst liegen. Sehr gut, da kann ich mich jetzt da führen. Da bin ich in Deckung von ihm. Das ist immer noch der Dude da. Alter, wie viele Schüsse machst du verlieren? Jetzt! Wow, shit, oh shit, da ist noch einer. What the? Ey, wie viele sind da noch? Sind da neu gespawnt? Was läuft da? Ah, scheiße. So. Jetzt haben wir ihn. Das war der letzte gewesen. Jetzt will ich auch kurz den Töfffahrer anschiessen, wobei eigentlich spielt es jetzt so eine Rolle, aber wir machen es jetzt gleich noch schnell. So. Und jetzt gehen wir rein. Und da hinten sind jetzt noch drei Leute. Zwei, die mich angreifen mit einer Nahkampfwaffe. Von denen habe ich jetzt am meisten Respekt. Oh, ich habe beide verwünscht. What? Nein, er hat mich geboxt, ich bin wieder raus. Er hat mich geboxt und ich bin im Marker reingekommen. Was ist jetzt das gewesen, ey? Schnell nachladen. So. So gut, er boxt mich und ich komme im Marker rein. Oh shit, ich hab fast kein Leben mehr! Nein! Ernsthaft. Einfach nur ernsthaft. Und das Video geht schon 43 Minuten. Ah nein, gut, nein, ich habe noch vorher schon ein bisschen etwas aufgenommen, als ich im Zug aufgenommen, darum. Ich weiß nicht, wie lange das Video geht. Scheiße, ey, geht's doch nicht, Mann! Scheiße, was muss man für ein Pech haben? Bei diesen scheiß Hanfplantagen, ey. Also jetzt fahren wir zuerst zu der Hanfplantage mal her. Und machen es dort zuerst mal das Ganze. Wird wahrscheinlich doch dort am schwierigsten sein. Vor allem dort innen einfach, weil die mit Nahkampfwaffen auf die loskommen. Da haben wir noch gerade zwei sind. So, ich brauche eine Waffe. Dann hat hier der Easy, der gerade kommt. Lady, ich brauche schon dein Auto. Sie wollen mitkommen? Ah nein, okay, einfach nicht. Hätte jetzt gerade noch jemanden brauchen, wo mir ein bisschen so ein Unterstützungsfeuer gibt, aber in dem Fall nicht. Also, dann fahren wir jetzt mal schnell wieder zu der Hanfplantage und machen dort nochmal das Ganze von vorne. So, also wir sind da. Kann man echt irgendwo da auf ein Gebäude rauf? Sieht nicht so aus, hä? Weil da wäre eigentlich noch gut gewesen. Aber ist jetzt auch egal, wir machen es jetzt einfach schnell von da her. Jetzt sind gerade zwei Dudes, oder? Okay, der fährt einfach mal dort rein. Okay, hallo? So. Ich kann kurz rein sprinten. Ich muss so schnell unbedingt irgendwie Deckung über. Der Typ, man, der NPC auch am Eskalieren dort. Wieder umgekehrt. Wir werden langsam die Snacks aus. Hey, nein, Mann, die haben vorher gemeint, wir haben es fix geschafft, aber doch nicht gewesen. Nachladen. Es sind da hinten noch ein oder zwei, dort ist noch einer. Schiesst dir den Fuß kaputt, Mann. So. Das war der letzte gewesen, hä? Sehr gut. Also, da haben wir das aus jetzt mal relativ zackig hergebracht, aber das ist natürlich klar, weil kein Töfffahrer kommt, der die ganze Zeit von hinten rumballert. Jetzt hier innen. Ich muss einfach die Typen gerade treffen. Ich muss die einfach gerade treffen können. Den habe ich mal. Noch einer. Der steht hinten. Liegt der am Boden? Ist der am Boden gelegen? Oder komisch ist das gewesen. Also jetzt sind wir noch da. So, perfekt. Also die haben wir mal geschafft hier. Die sind jetzt halt natürlich ein bisschen überrascht gewesen, dass die nicht gewusst haben, dass wir kommen. Und jetzt heisst es wieder raus sprinten und dann gehen wir zu der Lagerhalle, weil das zweitschwierigste eigentlich ist. Oder eigentlich ist das schwierigste die Lagerhalle. Es ist eigentlich komisch, dass ich die geschafft habe, aber da die Hanfplantage nicht. So, wir nehmen gerade das Büsschen, wenn es geht. Gut. Und jetzt kommen natürlich dann wieder die blöden Töfffahrer. Ja, da kommt schon einer. Wir fahren jetzt einfach da mal schnell kurz durch. Alles geradeaus. So. Da sind wir eigentlich schon quasi dort dann bei der Lagerhalle. So. Also ich muss da rauf irgendwo. Da vorne kann ich rauf, glaube ich. Also schätze, sie wissen schon, dass ich komme. Sie sind auch schon alarmiert, weil dort unten zeigt es mir schon die roten Pünktchen an. Komm. Yes. Okay, das war einer mit einem MG, das ist schon mal gut. So, da ist Mühli, so. Oh mein Gott. Yes. Nein. So, gut, weg. Nein, ey, weißt du, da wäre wieder ein Treffer gewesen, aber nein, der scheiß Ecke muss dort sein, natürlich. So, okay, wir gehen langsam die Snacks aus und dann wird's langsam ein bisschen problematisch. Oh, jetzt kommt dort noch einer. Weil, wenn ich keine Snacks mehr habe, habe ich auch keine Panzerungen mehr. Oder beziehungsweise Panzerungen habe ich schon nicht mehr. Jetzt ist nehmen wir mal den. So. Und jetzt nehmen wir den mal. So. Scheiße, der Fahrer kommt wieder. Weißt du, das ist also etwas. Immer wenn ich schiessen will, bewegen sie sich wieder. Das sind so Grinder manchmal. Wo gehst jetzt du her? Ja, sag ich halt mal irgendwo her. Ah, Scheiße, nachladen. Mein Gott, ich hasse Sniper. Ich hasse es einfach. Würde mich nicht verwundern, wenn wir failen da. Oder wenn ich faile, besser gesagt. Ich könnte ja nichts machen, ihr schaut einfach zu. So, jetzt, den habe ich mal verwünscht. Endlich, der Sieg ist mir auf den Sack gegangen. So, der ist auch weg. Es ist noch einer, he, der dort hinten. Den sollten wir aber packen können. So, nice. Ist das der letzte gewesen? Nein, einer ist rum. Wo ist der? Der ist auch da hinten an der Wand. Oh mein Gott. Nein! Okay, wir haben noch ein Leben. Das letzte Leben. Und dann wird die Challenge gescheitert. Ich darf doch nicht sein, ich habe gemeint, ich kann Sniper auch voll easy zum machen eigentlich, aber ich habe vergessen, wie schlecht ich bin beim Snipern. So, gut, also, wir gehen rein. Auf den Pfeife jetzt, aber das ist einfach der Töfffahrer. Da drinnen wird es jetzt eh wieder hure schwierig. Und ich habe natürlich wieder fast keine Snacks mehr. Oh mein Gott, sie wissen nicht, dass ich da bin. Stirb! Das ist halt eben ein bisschen scheiße bei dieser Sniper, dass ich keinen One-Shot machen kann. Also wenn ich den Kopf treffen, wahrscheinlich schon. Genau. Aber das Problem ist eben halt, wie schon gesagt, eben die MK2-Waffe, beziehungsweise die schwere Sniper habe ich ja schon gar nicht mehr. Come on, geh einfach drauf, geh einfach drauf, geh einfach drauf. Nicht in die Deckung gehen. So. Sehr gut. Oh, der Baller gerade da einen ab da. So, weg mit dir. So, perfekt. Oh, jetzt sieht es aber wieder gut aus. Ich glaube, eben die anderen zwei dann, also das Meth-Labor und alles, sollte wahrscheinlich weniger ein Problem sein. Also ich werde es jetzt nicht verschreien, aber habe ich so im Gespür irgendwie so. Ah, scheiße. Jetzt habe ich ihn verwütscht. Den habe ich verwütscht. Der Kollege macht drei Arschlöcher. Der mache ich eine dritte Achselhölle, Mann. So, perfekt. Also alle weg. Gut, jetzt nehmen wir die Tasche, dann geht es ab zum Meth-Labor. Und am Schluss machen wir das Kokslabor, weil das Kokslabor eigentlich so ziemlich am einfachsten ist, kann man sagen. Ah ja, ich hätte es fast gehabt. Ich hätte es fast gehabt. Aber nein, kommt einer mit seinem scheiß Brecheisen und putzt mir noch eins an Grindu, ey. So, da pfeife ich wieder voll auf den Töpfer, der kommt, weil wir jetzt nicht noch mehr Zeit an dem verschwenden. So, weiter geht's ans Meth-Labor. Weg mit dir! Oh mein Gott, wie der jetzt die Schraube gezogen hat. Aber er ist nicht gestorben, das ist gut, er hat überlebt. Da können wir ein bisschen im Vorsprung rausholen, beziehungsweise es wird eh wieder ein neuer Töpffahrer spawnen, das ist mir schon klar. Aber all die Minuten, wo ich keinen Töpffahrer hinter mir habe, ist immer gut. Scheiße, okay, ich muss kurz das Auto wechseln. Hä? Wie ist der jetzt nicht umgekehrt? Oh mein Gott, oh was für ein Kill. Aber wie ist jetzt der bitte nicht umgekehrt? Das Auto ist ja unter einem durchgefahren. Jeder Spieler in GTA Online wäre umgekehrt. Oh shit. Oh nein, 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 nein. Oh scheiße. Scheiße. Fucking Töff, ich hab's vergessen, ist ein bisschen eine blöde Idee. Bitte säbel ihn um. Jemand soll ihn umfahren. Ah, jetzt habe ich ein bisschen eine Lücke rausfahren, sehr gut. Ich hasse Harley, habe ich schon mal erwähnt. Die sind einfach nicht so schnell. Wo ist despawned? Hat einen Verkehrsunfall gehabt, oder? Ah nein, ist noch da. Das haben wir gerade nicht gesehen, ist wieder weggeschnitten von meinem Fernsehen. Bitte, bleib einfach liegen. Nein, ich doch wieder auf, jetzt bleibt er liegen. Holy shit, holy shit, holy shit, holy shit, holy shit. Ein habe ich mal. Oh shit, ich hab fast kein Leben mehr. Ah, jetzt ist er gestorben. Jetzt muss ich schon unbedingt etwas essen, bevor das weitergeht hier. Ah, ich muss schnell in die Decke gehen und essen, weil dann kann ich schneller essen. So. Okay, mir geht langsam echt das Essen aus. So. Jetzt sind noch zwei, hä? Haben beide verwünscht? Nein, einer lebt noch. So. Oh mein Gott, was können wir für das Glück haben? Ich treffe den Lenker, weißt du? So ein. Nein. Ich krieg da das Geschwür über so etwas im Echt. So. Habe ich bös gesagt, die Eier weggeballert. Jetzt gehe ich schon da runter. Come on, in die Deckung. So. Der fährt da oben, der züpft es noch, glaube ich. Der fährt weiter, das ist mal gut für mich. Habe ich noch Panzerung? Nein. Snacks. Okay, jetzt habe ich nichts mehr. Jetzt muss ich durch können, ohne zu sterben. Da hinten ist noch einer, ich weiß es. Also der Fahrer fährt hinten dran her. Ja, wo fährt der durch? Jetzt ist er eigentlich im Kreis gefahren. Jetzt kommt er gleich wieder da oben her. Das kann nicht entscheiden, der Dude. Jetzt ist er abgestiegen vom Töff. Haben wir angeschossen. Yes, gut, der ist weg. Da, wo kommt er jetzt? Scheiße. Oh, ich habe ihn verwütscht. Das sollte, glaube ich, länger. Der steht nicht mehr auf, oder? Nein, ist gestorben. Gut, also nur noch einer ist von denen, die hier gespawnt sind. Und da können wir rein. Scheiße. Yes. Gut. Also da ist wieder ein Töfffahrer, der gekommen ist dort vorne. So. Wo ist er? Ah, dort unten. Ah, hat mich nicht gesehen. Scheiße. Okay, gut. Alles easy, alles easy, alles easy. Wir haben ihn noch. Huh, da wäre es peinlich gewesen, wenn ich es dort vergamet hätte. So. Gut, also jetzt haben wir noch einen Posten. Wir haben noch, sagen wir mal, gut 3/4 Leben noch. Und jetzt müssen wir nur noch zum Kokslabor. Da haben wir es geschafft. Wir nehmen jetzt hier wieder das Auto, das hier steht. Der ist nämlich relativ schnell. Der Fahrer spawnt oben. Sehr gut. Er wird jetzt aber gerade hier runterfahren, wahrscheinlich, nehme ich mal an. Ja, kommt gerade runter. Aber wir sollten genug Geschwindigkeit können aufbauen, um ihm ein bisschen wegfahren. So, ich fahre jetzt so ein bisschen durch die City durch. Das Risiko für mich, dass ich halt ein bisschen wieder Unfall bauen kann und wieder Geschwindigkeit kann verlieren kann. Oh, aber er hat natürlich dementsprechend auch ein bisschen mehr Verkehrsunfälle eventuell. Oh, ein Infernus, der wäre jetzt nicht schlecht gewesen. Aber, oh shit, ich meine, das Auto zieht über, ich habe schon mal prophylaktisch übergezogen. Infernus wäre auch nicht schlecht gewesen, aber ich halte jetzt nicht mehr extra für ein anderes Auto, weil für da lenkt jetzt einfach die Zeit nicht mehr. Ich denke auch, wir werden es schaffen. Oh, fuck. Scheiße. Ah, gut. Habe ihn verwütscht. Hat recht Schaden genommen, jetzt nehme ich mal an. Also, der wird jetzt wahrscheinlich dort liegen bleiben. What? Der ist auf den Töff aufgestiegen. Das Kreis ist größer, aber er ist gerade despawned. Also da vorne schon mal ein Töff fahren, den müssen wir verwutschen. Oh shit. Oh fuck, fuck, fuck. Ah, nein. Ich wollte Drift und ihn wegbolzen. Ah, scheiße, wieder nicht umgenietet. So, wir fahren hier runter. Kommt er mir nachher da? Nein, kommt da nicht nachher. Ich muss da ein bisschen die Scheisswägel nutzen und so, die ich hier habe. Ah, er fährt jetzt aber da oben her. Oder? Er kommt jetzt da oben her, nehme ich mal an. Oh, kann ich echt da? Wow. Ja, da kann man rauf. Nice. Sehr gut. Weil da kann ich snipern jetzt. Man kann sich ein bisschen wegballern. Aber weißt du, 2 Sniperschüsse und er überlebt's. Oh shit! Nein! Oh! Stirb! Stirb! Oh mein Gott, okay. Jetzt muss ich einfach schnell kurz Deckung runter da. Muss schnell kurz warten, bis man das Leben wieder auffüllt. Scheiße, oh mein Gott. Hey, da hätte ich jetzt einfach wieder können knapp in die Hose gehen. Da kommt wieder der Töfffahrer. Ich hasse einfach die Töfffahrer. Wer trifft mich da wieder? Mein Leben muss einfach spawnen. Oder wieder raufgehen ein bisschen. Ah, okay, ist der ganz unten. Ich glaube nicht, dass der raufkommt. Auf der Brücke ist er. Was machst du dort? Wenn du jetzt würdest umkehren und nicht sterben, wäre sehr gut, weil dann würdest du einfach liegen bleiben für eine Weile und dann hätte ich noch Chance, zum die ein bisschen abschiessen hier. Sieht also aus, als würde er liegen bleiben. So, also, wie sieht es aus? Wie viel haben wir da noch? Ich habe da, glaube ich, erst zwei verwütscht. Muss jetzt echt übersäckeln. Ich ein bisschen umschiessen, um sie ein bisschen aufschrecken lassen, dass sie sich vielleicht ein bisschen bewegen. Super. Logisch bist du wieder im Baum oder hinter dem Baum, so dass ich sie wieder nicht sehe. Ne? Ah, dort ist er. Ach Gott, ich hasse es! Aber ich möchte jetzt einfach nicht verkacken. Kannst du mal stehen bleiben irgendwie? Oder einfach mal irgendwo bleiben, wo ich dich abschiesse schlussendlich? Genau, dort, wo du gut Deckung hast nämlich. Ah gut, ist nochmal angeschossen. Gehen wir da runter. Wo? Scheiße. Gang Deckung. Gut. Ist das der letzte gewesen? Ich kann noch einen schreien. Nein, da ist noch irgendwo einer. Dort ist er. Oh gut, oh mein Gott. Das war der letzte. Woo! Also jetzt haben wir hier innen noch einen Nahkampf. Sollten wir aber können packen. Bitte, bitte, einfach nicht sterben. Oh! Oh mein Gott! What the fuck, was ist jetzt das für ein Abschuss gewesen? Voll den Kopfschuss an ihm gegeben. Gut, also wir müssen jetzt immer noch das Zeug bringen. Oh, bitte, bitte, ich möchte in den Lieferwagen einsteigen da. Aber der sieht so aus, als könnte man nicht einsteigen. Ach, scheiße, ich hab's doch genau gewusst. Nein, darf ich ja nicht nehmen. Und mit einem Dörf ist es einfach gerade vorbei. Ach, scheiße, ich muss mich noch einen umbringen. Gut, ist mal angeschossen. Ah, ist sogar angeschossen, er bleibt verletzt am Boden. Ich versuche jetzt kurz ein bisschen wegzusäckeln von ihm. Hoffe, dass ich so links irgendwo das Auto ist, bitte. Nein. Scheiße, es kommt wieder einer. Ich brauche einfach ein Auto. Oh shit, ich komme jetzt zum Zweiten. Oh, du. Da bleiben, da bleiben, da bleiben. Oh mein Gott. Steig ein. Yes. Oh mein Gott. Jetzt nur noch zum Gerald fahren, wir haben es geschafft. Das darf jetzt einfach nicht zu schwer sein. Scheiße, da vorne kommt einer. Ist links, gut, ist vorbei. Scheiße, da hat es ein bisschen viele Autos plötzlich. Oh shit, der ist gerade hinter uns. So. Okay, wir können es schaffen. Come on. Einfach nicht sterben. Okay, gut, wir haben es geschafft, wir haben es geschafft. Also, da kann jetzt eigentlich nichts mehr uns aufhalten, ausser nur noch ein schwerer Unfall, dass wir gerade sterben. Aber das sieht gut aus. Yes, wir haben es geschafft. Nice. Richtig geile Challenge wieder von euch. Danke vielmals für den Vorschlag mit dem Sniper. Echt schwierig, vor allem wenn man nicht kann snipern, so wie ich. Und ja, aber wir haben die Challenge gleich schlussendlich geschafft. Das ist jetzt, glaub ich, schon, ich weiss nicht, die vierte, fünfte, sechste Challenge. Und eine haben wir bis jetzt nicht geschafft. Und das ist, glaub ich, die gewesen mit, ich weiss es gar nicht. Mit der Rakete, weil dort, mit der Feuerwerksrakete, weil ich dort kein Dings mehr hatten. Aber wir haben jetzt immerhin geschafft und dann würde ich mal sagen, was es mit der Folge von GTA Online Challenge. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und wenn ihr würdet das Video teilen, und sonst sehen wir uns dann einfach in der nächsten Folge wieder von GTA Online Challenge. Bis dann, sage ich mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!